Moin Leute und herzlich willkommen zu einer kleinen Runde von Gangbees zusammen mit meinem Vorsingen. Hallo. Leider ohne Ton, weil das nicht so ganz funktionieren. Aber ich setze euch ein bisschen Musik drunter und dann dürft ihr aufpassen. Viel Spaß beim Zusehen und los geht's. Okay, mach das dann mal. Viel Spaß. Oh nein. Viel Spaß. Junge, der hält sich noch fest. Ohne Feuer. Alter, Junge, dieser Kleine. Jetzt bin ich kleiner. Scheiße, du. Also den großen hab ich runter. Fein Sport. Ja, hau ihn kaputt, komm. Ich krieg dich jetzt einfach kaputt. Keck einfach nur noch rein. Ehefehler. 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 Trotz, erlaubt ein bisschen. Als sonst. Ja, ja. Den kleinen Scheiße hab ich. Ohne. Ich bin doch am Leben. Oh mein Gott. Ich bin so krank. Ich bin so krass, Alter. Ich bin nicht mehr da, aber ich hab zwei Leute mitgenommen. Alter. Stellt euch mal vor, das wäre in die andere Richtung gewesen. Nein. Nein. Was hätte ich aufgehen können. Ich bin herriger Gegner, wie du gedacht hast, du großer Lümmel. Jawoll. Mach bitte den Kreisverschluss. Au. Alter. Rufi-Gamer. Zwei Stück ausgedrückt. Alter, jetzt ist nur noch einer da und zwar der ganz große. Den felsen ich. Oder bei ihm. Teamwork. Scheiße. Himmel. Teamwork. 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 Teamwork Du, ich fände aus. Oh, Liga. Du musst da wieder raus. Ne, Mann. Au. Oh, nein, nein. Ja, er hat seinen Kopf hängt. Wie in meinen Armen steckt. Dein Arm steckt in dein Hürfett. Dein Arm steckt schon wieder in dein Hürfett. Der Fett, die passt nicht durch die Tür. Ja, wir haben es geschafft, Leon. Wir haben gewonnen. Was war das für ein 180 Grad Reha-Kick. Ich bin grad auf. Ich bin ums Feier. Ich mach dir jeden Kalt. Oh, oh, oh. Ich hab dich. Ich hab dich an dir fest. Ich hab ihn noch, wenn der Luft auslöst. Ich hol mir mein Vorrat. Ich hol mir mein Vorrat. Ich hab ihn noch. Ich hab ihn noch. Ich hab ein kleines Problem. Was? Ich hab alle getötet. Alle drei. Ich hab alle getötet. Deine Triggen Nuggets für Brett. Fuck. Ey. Ey. Hast du auch getötet. Während du dich grad um deine Triggen Nuggets gekümmert hast, hab ich die komplette Welle einfach mit einem Kick getötet. Wow. Wow. Ey. Der hat mich auch hochgefallen. Wow. Ich hab einen von dir nach der Triggen Nuggets für Brett. Wow. Und dafür hab ich die Welle sofort komplett alleine gemacht. Gangster auch. Alter. Was war das denn für ein Kick? Gangster schmeißen auf Leute vom Dach. Durchs Fenster. Ja. Ja genau. Wachst. Ich geh jetzt so rein. Dann. Ja. Hier so. Vorne auf. Alter. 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 Ich hab dich. Keine Sorge. Du wolltest mich da reinschmeißen. Alter. Ich hab eine kleine in der Hand. Alter. Ich hab auch hier rum. Klippung. Oh oh. Jawoll. Man folgt eh Jungs. Nummer 2. Oh oh. Ich bin heute. Wahnsinn. Du hast das Schild kaputt gemacht. Verdammt. Nee. Rauch lieber. Digi, das arme Schild. Und das braucht auch niemand. Das hier auch. Das hier auch. Oh cool. Jetzt häng ich fest. Hilfe. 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 Es geht einfach so. Du musst dann einfach so klatschen. Guck. Jetzt musst du den da runterwerfen. Äh. Lass mich. Ich spring mit ihm da runter. Lass mich. Lass mich. Lass mich. Ich spring mit ihm da runter. Lass mich. Ich spring mit ihm da runter. Basis, oder? Achtung. Ey. Schmeiß ihn doch vom Fenster runter. Jetzt lebt er. Jetzt lebt er wie er. Warte. Nimm ihn wieder. Alter. Alter. Du kleiner. Du kleiner. Hutsch du. Ich renne schon mal. Aber ich bin ja auf der Fall fast. Mann. Und ich weiß nicht. Das geht in your face. Alter. Ich hab ein Fendi da reingebaut. Ich hab die Fenster kaputt gemacht. Ey. Ich habs nicht. Komm. Nächstes muss ich es auch. Es geht wieder auf den Fenster auf. Denken. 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 Ey. Alter. Tee. Ja. Du kriegst nur Stress später. Ich dachte mir. Hoffentlich verkackst du. Nein. Du bist so kackig. Ich hoffe einfach du verkackst an dem Kleinen. Ich renne schon mal. Der ist schon mal jeder selbst. Ich will schon maloda. Ich beerde ich nur쉽ig. Und schiefst. Ich renne schon mal. Ich beerdig auch die Hörer selbst. Ich renne auch nicht auf mich. Ja natürlich Digga. Das waren Ablenkungen! Aha! Für die großen Fettys, dass die jetzt bei dir sind. Oh, das hab ich auch nicht wirklich was. Alter, warum kickst du mich immer K.O., aber ich schaff's bei dir nicht? Ja, komm, Digga. Jedes, dasselbe in Gelb. Rot als Kruder, warte. Du sollst einfach mal mithelfen. Ja, okay, ich komm ja schon. Und nicht immer mich töten. Ich bin doch da. Ich bin wieder da. Ich bin nicht mehr da. Ich bin wieder da. Ja, hast du davon. Ja, hast du davon. Ich bin wieder da. Vielen Dank.